Wollen wir mal ein bisschen über die Mimik und die Gestik von beiden sprechen? Das sagt ja doch immer relativ viel aus. Fangen wir mal mit Kamala Harris an. Die hat sehr viel gelacht, hat auch viel mit ihrer Mimik gespielt. Allerdings kann das ja auch ein bisschen unangemessen wirken, weil nicht ernsthaft genug. Welchen Eindruck hatten Sie? Ja, Kamala Harris hat auf jeden Fall versucht, sich sehr klar von Trump zu differenzieren und sich von ihm auch körpersprachlich abzugrenzen. Das sehen wir zum einen dadurch, dass sie eine sehr große, offene Körpersprache hat. Sie ist zum Zuschauenden gewandt, schaut direkt in die Kamera, während Trump meist so zu den anderen geschaut hat und damit etwas unter der Kamera. Sie wollte direkt eine offene Körpersprache signalisieren und das Lachen hat Vor- wie Nachteile. Am Anfang wirkte sie aus meiner Beobachtung eher etwas nervös. Sie scheint in diesem Format noch nicht so souverän zu sein wie Trump. Über den weiteren Verlauf wurde sie aber immer souveräner und da war das Lachen, wie Sie eben auch schon gesagt haben, eher so eine hoffnungsvolle und positive Körpersprache, die ihre rhetorische und inhaltliche Aussage auch nochmal gut unterstrichen hat. Mhm. Jetzt hatte sie dann auch einen Gesichtsausdruck, der im Internet tatsächlich gefeiert wird, jetzt schon als Meme. Man nennt ihn den "Das kann doch nicht sein Ernst sein" Blick. Da zieht sie dann wirklich ein bisschen ihre Augenbrauen zusammen und guckt so ein bisschen ja, abwertend Richtung Donald Trump. Kommt das gut an bei den Wählern, sowas in den USA? Was glauben Sie? Oder ja, wirkt das dann doch ein bisschen arrogant? Also die Situation dieses Duells war ja so, dass die jeweils andere Person nicht reinreden konnte. Das Mikrofon war stumm geschaltet. Heißt, die einzige Möglichkeit, hier zu reagieren, ist natürlich auf der nonverbalen, auf der mimischen Ebene. Und das hat sie aus meiner Sicht sehr gut gemacht, weil sie auf der einen Seite so ein bisschen rübergeschaut hat, ein bisschen abschätzig natürlich, weil irgendwie muss sie ja negativ auf das reagieren, was Donald Trump macht. Und gleichzeitig ist sie dabei aber trotzdem mit einer eher freundlichen Körperhaltung geblieben, während Donald Trump, der auch so mehr so mit so einem leicht abschätzigen Blick rüber geschaut hat, immer noch mehr nach vorne gerichtet war. Also sie wendet sich ihm zu, denkt sich so eben, das kann doch nicht wahr sein. Und das bringt noch mal mehr Dynamik rein, als wir es bei Donald Trump gesehen haben. Mhm. Bei Trump haben wir allerdings auch häufiger gesehen, dass er immer mal wieder die Augen geschlossen hat. Was ist das für ein Reflex? Worauf deutet das hin? Ja, Donald Trump hat eine sehr andere Körpersprache gehabt. Wie zum einen schon gesagt, schaut er so zu den Moderatoren und damit etwas unter die Kamera, anstatt direkt in die Kamera. Er schließt teilweise die Augen. Er hat teilweise die sogenannte Zornesfalte, was auch so diese Empörung und diese Brüskierung, die er auch in gewisser Weise so als kritischer Ermahner irgendwie hier in der Rede ja, vertreten wollte, die das nochmal unterstreicht. Also es kann auf die eine positive, visionäre Zukunftsaussicht auf die USA haben wollen, auf jeden Fall etwas zu negativ oder etwas zu zurückhaltend wirken. Aber auf die mit dem Status quo nicht zufrieden sind, die sich darüber echauffieren, da schafft er es mit der Körpersprache, es eigentlich relativ gut auch aufzufangen. Sagte Benedikt Held, Psychologe und Kommunikationstrainer. Dankeschön, dass Sie sich für uns die Zeit genommen haben.